Bei unserer Planung für England bin ich auf diesen Park aufmerksam geworden. Der Park liegt in der Nähe von Birmingham. Er hatte an diesem Tag Fahrbetrieb. Die Seite des Museums und Wikipedia sprechen von einem 3-Schienen-Gleis. Es soll also auch ein 1435 mm Gleis geben, was ich aber nicht gesehen habe. Wir sind zu früh für die erste Fahrt der Schmalspurbahn da. Es handelt sich hier um das Linz in Österreich. Die Firma gab es dort bis 1930. Am Bahnhof Stratford Junction gibt es eine Drehscheibe. Dadurch kann die Lokomotive immer mit der Rauchkammer nach vorne fahren.
Der Zug fährt am Museum vorbei. Über einen Rundkurs außerhalb des Museums kommt der Zug wieder zurück. Wir fahren mit der Feldbahn, wo die Lokomotive noch umgesetzt werden muss. Wir flüchten aber erst vor dem Regen. Wie lang die Strecke der Maze Valley Light Railway ist, habe ich nicht herausbekommen. Die Fahrt dauert aber ca. 20 Minuten. Mit dem Lokführer hatten wir uns vorher sehr nett unterhalten. Anders als bei der anderen Drehscheibe ist hier Muskelkraft gefordert.
Die Sammlung der Schmalspurlokomotiven in der großen Halle ist schon enorm.